An der anderen Seite der Höhle. Ach so. Servus, Grüezi und Hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 mit dem Mandu. Hallo, willkommen. Oh, du bist aus dem Keller rausgekommen. Hallo, Mandu. Ja, ich kann aber schnell wieder in den Keller gehen. Ja, lauf mal runter. Hallo, Mandu. Hallo. Wo bist du? Ja, oben. Komm wieder hoch. Ich kann dich nicht hören, es ist so dunkel. Ach, okay, so geht's mir auch meistens. Mandu, das Spiel geht los. Ja, ich lauf schon. Vorn bei der Schnauze ist einer stehen geblieben. Was soll ich denn machen? Da kann man doch nur weinen. Nicht wahr? Du weißt, weinen ist immer toll. Au. Au haben wir aktuell nicht im Angebot. Nicht? Nein. Wir haben da ein paar so grenzdebile. Ha, boah, geht das schnell zu! Mandu, sie machen das. Da. Komm schnell. Oh, Religious Jack ist dabei. Ich bin bei den besten 20 %. Hexenwerk. Ein Hexer. Geboren, um zu schlächten. Ah ja. Ah ja. Meistens läuft's so, ja. Wo bin ich denn? Ah ja, genau. Bin ich ein Hexer oder Verhexter? I don't know. Ich bin gelb und ich bin gar nix. Aber da hinten ist ein Hexer, da hab ich keinen Bock. Ich bin der Robo-Mandu. Hallo, Mandu. Hallo, Mandu. Kann ich mich hier verstecken ein bissel? Oh nein, da kommt der Mister Blau. Oh, leck! Wie lang kann ich mich da verstecken, bis er mich irgendjemand erwischt? Das ist die Frage nicht. Ah! Oh, er hat mich schon erwischt. Hui. Aber gleich wieder ein Blauer infiziert. Ja, die Blauen müssen gehen. Oh Gott, mich verfolgt einer! Oh Gott, der hat mich. Clumsy shit. Ich hab grad vorher noch einen Blauer gesehen, der humpert irgendwo umeinander. Ich versuch, die unseren ein bissel zu beschützen. Ja, wir brauchen noch zwei. Ja, Mann. Oh, nice! Knock, knock, knocking on parents' horse. Hi, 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 hi. Hey, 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 oh, Mandu, mein Lieblingsspiel. Oh Gott, Mandu, ich komm nicht an deine Seite, denn da passiert mir immer was. Okay. Da tut sie sich nicht unter. Das schaffen wir schon. Enter Knock Knock ist doch noch dabei, ich seh's grad. Oh. Okay, oh, cool. Mal schauen, wo der Ball runterkommt. Der kommt von da hinten runter, also stellen wir uns dort hinter die Eck. Oder? Wo gehst denn du eigentlich hin? Oh, auf mich. Alles klar. Okay, der war dort im Eck. Alles klar, Schokobärchen. Ab daher mit mir. Mandu. Au. An meiner Seite kann dir nichts passieren. Ja, zumindest schaut's grad aktuell gut aus. Ja, wie weiß nicht, wie lang? Oh. Ja, Mandu. Ja, also bis jetzt ist noch nicht viel passiert. Ja, aber dich hat die Kugel gestoßen. Ja, das macht ja nix. Solange sie mir nicht. Wenn die Kugel einmal zu dir kommt, dann kommen sie auch ein zweites Mal zu dir. Au. Ja, da haben Sie allerdings recht. Diesmal war's wirklich so. Ich wurde schon zweimal gehauen. Ja, ich hab's geschafft. Mandu! Los, dance! Au! Au! Ist irgendwer rausgeflogen? Ich glaub nicht. Oh, let's go! Willkommen zur Flugzeit! Ich bin geborener Flying Airways Pilot. Grüß Gott. Okay. Die Faulix Airline meldet sich zu Ihren Diensten. 102, gerade ein Problem. Können Sie mich hören? Hallo, hallo. Gerade ab. Hilfe, Hilfe. Hallo, Mandu. Rückmeldung. Okay. Bin ausgeflogen. Ja, wie? Ja, bin ausgeflogen. Weil der Ventilator so saubleed gstanden is. Ach so. Und schon wieder? Was? Ja, ich bin auch ausgeflogen. Oh, ich bin wieder dabei. Nein! Jetzt fast wieder raufgeschafft. Ich muss mich ein wenig umtun, ich hab noch fast keine Prozente nicht. Nicht? Ah, das is ein wenig scheiße. Halt. Nein, ich bin schon wieder abgefallen. Heit fuchst's mir ein bissel. Ja, nicht nur die. Ah, jetzt geht's. Jetzt geht's. Oh Gott, bin ich blöd. 90, 90. Na, 98! Eine, eine, los, los, los! Ich bin bei 77. Ja, bin drin. Mandu, du schaffst das. Mandu! Let's go, Mandu! Mandu! Ja, komm! Ja! Ah! Finale! Oh. Dankeschön, danke, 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 dankeschön, danke. Bitte, bitte. Willkommen zum sehr dünnen Eis. Oh, hallo. Oh nein, mit der Hochsprungtaktik. Oh no. Ja. Mandu, schau mal! Oh. Ja, das is halt anders geil, weißt schon. Hui. Das dauert jetzt wieder ewig, bis er so irgendwie ausfliegt. Ich bin der Erste. Ich bin einer von den Ersten. Mandu, ich jage dich. No. Ich komm an deine Seite, da kann mir nämlich nichts passieren. Ja, jetzt wird schon interessant. Ja, geht schon. Hui. Bis jetzt sind noch alle dabei. Nein, ich bin der Erste gewesen. Mit Ansage. Dafür kann man mal ein Like da lassen, ne? Für dieses hochqualitative Gameplay. Go, Mandu, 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 go, Mandu. No, nein! Oh. Ein Feudel is überblieben. Yep. Wow. Hell! Gut, und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.